sind gerade auf dem Weg zu der ersten Wochenendprobe der Blaze Sound Drum Crew. Da wir jetzt im April unseren ersten Gig haben, spielen werden und es wunderschönes Wetter ist bisher an diesem Wochenende, werden wir wohl die Zeit nutzen, um zu proben und auch zu marschieren. Und zum ersten Mal mobil die Drums auszuprobieren. Super gespannt, wir haben es 9:30 Uhr, mega kaputt. 3 Stunden vor der Zeit zum Aufstehen, aber mal gucken, was das heute gibt. Die Jungs sind unterwegs, 2 aus Hildesheim, 2 aus Hannover, wird sich im Probenraum getroffen. Dann natürlich erstmal emotional begrüßt, man hat sich seit 2 Wochen nicht gesehen. Und dann geht's ans Üben. Es wird immer dunkler. Es wird immer dunkler und auf einmal sind sie da! Überall sind sie! Überall sind sie! Überall sind sie! Weil Die läuft noch, die läuft ja noch! Die läuft noch! Ah! Der läuft noch! Ich glaub, das Pass läuft. auf!